ARD Text im Auftrag von Funk Nein, der Gang ist nicht reingegangen Scheiße, okay Boah Müsste es eigentlich jetzt sauber sein? Ja Sorry, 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 sorry Warte, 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 ich schubze dich wieder gerade Boah, schön wie ich meine Motorhaube ganz langsam wieder senkt zurück Also mein lieber Mac, du lässt jetzt den Tom wieder vorbei Ja Oder ich disqualifiziere dich Der Mac wird immer disqualifiziert hier bei uns im Rennen Für was quids bitte? Boah Gibst du denn des Wahnsinns Junge Boah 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 Ich liege auf der Seite Was? Ich liege auf der Seite Ich trat sie gerade Ist egal Alter Boah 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 Oh nein! Hahaha! Ich seh's, die anderen kommen durchschulden, beeil dich doch jetzt mal! Komm! Mann! Oh Frisch! Woher? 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 Alter Vater! Oh, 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 oh! Da liegt ja auch die Witteräder! Da liegen zwei, oder? Im Resse-Weitag hat er so seine Mühe! Ihr habt doch alle in Lack gesorgt! Ich hab mir das, das Auto ständig umzuschmeißen! Der Al-Wilber-Nagel hat in der Mitte gekauft! Die Seite! Der Albus ist gedreht! Ja, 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 ja! Und? Fast! Komm, noch einen! Komm, brauchen wir einen richtig zackigen Hüt mit der Keule! Muskat Nuss! Muskat Nuss, Herr Müller! Das ist aber auch hier... Du, bin ich durch den Durchgegoastet! Mäh! Ja! Nein! Pass, pass auf! Ich mach mal hier! Ich geh mal in den Box! Jetzt! Jetzt! Komm, rum! Ja, jetzt! Start! Gehst du mal? Spring doch wieder zurück! Soll denn das? Also hab ich den zweiten Laufen gewonnen jetzt hier! Nein! Ja, ich bin im Front, du Eimer! Ja, außerdem hier, die Anzeige, die liegt nicht! Kleiner Hallo! Stupser hier! Fangen wir zusammen an unserem Winner, der Stage 2! Hehehehe! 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 Ja! Immer noch Matthew Cater in Front! Oh, wer steht da? Der Junte! I'm Matthew! Ja, der war zu langsam! Der war zu langsam! Ich kann ja nicht dafür! Super! Take care now! Bye bye dann! Lecom! Hehe! Wurschloch! Hehehehe! Oh Mensch, ey! Patrick! Jetzt war im Ernst! Hehehe! Hehehe! Und da geht auch unser Top part last! Hehehe! Oh! Der Zold dreht sich! Hehehehe! Hehehehe! Gern geschehen! Danke! Danke! Danke. Sorry und danke. Ah, jetzt gab's den Nächsten hier. Genosse Schmidt hat immer wieder Eid verpasst. Naja, nichts passiert, weiter geht's. Wenn du mir noch einmal in die Karre reinfährst, du flau Mann, dann geh ich in die Ecke heulen. Das sag ich dir. Ich geh in die Ecke heulen. Das war ich aber nicht. 43 Grad Streckentemperatur. Alter! What are you doing this now? I'm doing... Echte Seuche! Ey, ich will mir endlich mal wieder in den Zinken hier. Könntest du doch nebenbei machen. Warte, warte, warte! Ey, mit VR drinnen ist das schlecht, nebenbei eine Füde zu drehen. Hast du viel? Ja! 89 engs, Alba. Das war schön, oder? Ach komm schon. Ach, war dröhn. Das war schön, oder? Das war kröhn, oder? Das war kröhn, wie scheiße. Oi, oi, oi. Ah, das ist wirklich mit Autos. He won, ähm... Was? Das war intensiv. Was steckt denn da drin? Ja, das war mein Glück. Das war mein Glück. Das war mein Glück. Das war ein tolles Rennen mit Funny Guys. Äh... Hope you'll see us next time. Hope you'll enjoy the race with us. Äh... Have fun. Goodbye. I'm here for playing soccer. I'm here for playing soccer. I will put you under the goodie deckel, then you'll never come back and see the target to stick against. Hehehe... Genau. Oh... Das war mal anstrengend. Jo... Ich muss gedreht werden. Äh... Was macht der im Glück? Mit dem mit hier. Lass mich doch mal Ruhe. So, ich werde jetzt das Trick beendet. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. Hat Spaß gemacht. Muss man auch mal nehmen. Gut, dann sag ich auch noch mal Tschüss von meiner Seite. Und einen schönen Abend wünsche ich Ihnen. Auf Wiedersehen. Ja, tschau. Tschau, tschau. Tschau, tschau. Tschau, tschau. Tschau, tschau. Tschau, tschau, tschau. Tschau, tschau, tschau.